Dir für uns kämpfenden Heerführerin bringen wir als deine vom Bösen befreiten Knechte dankerfüllte Siegeslieder entgegen, o Gottes Mutter, und da du unbesiegbare Macht besitzt, errette uns aus allen Gefahren, auf dass wir zu dir rufen, sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Vom Himmel her wurde der Erzengel gesandt, um der Gottesmutter zuzurufen, sei gegrüßt. Und als er dich, o Herr, mit seinem leiblosen Wort leibhaft werden sah, erschauerte er und rief ihr zu, sei gegrüßt, durch dich leuchtet die Freude hervor, sei gegrüßt, durch dich schwindet der Fluch, sei gegrüßt, den gefallenen Adam richtest du wieder auf, sei gegrüßt, die von den Tränen Eva erlöst, sei gegrüßt, deren Höhe menschlicher Geist nicht ersteigt, sei gegrüßt, deren Tiefe selbst Engel nicht erschauen, sei gegrüßt, da du der Thron des Königs bist, sei gegrüßt, du trägst den, der alles trägt, sei gegrüßt, Stern, der die Sonne offenbart, sei gegrüßt, Schoß der Menschwerdung Gottes, sei gegrüßt, aus der die Schöpfung sich erneut, sei gegrüßt, durch dich wird der Schöpfer ein Kind, sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Ganz ihrer Unschuld inne sprach die Heilige freimütig zu Gabriel. Das Wunder deiner Rede vermag meine Seele nicht zu fassen. Denn wie sprichst du von einer Geburt aus samenloser Empfängnis und rufst, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Die unerkennbare Erkenntnis suchte die Jungfrau zu begreifen und fragte den Gottesdiener, sage mir, wie ist es möglich, aus unversehrbarem Leib einen Sohn zu gebären? Da sprach er zu ihr voll Schauer und verkündete, sei gegrüßt, der unaussprechliche Ratschluss ist dir anvertraut. Sei gegrüßt, die du gläubig bewahrst, was des Schweigens bedarf. Sei gegrüßt, du Anbeginn der Wunder Christi. Sei gegrüßt, du Inbegriff seiner Lehren. Sei gegrüßt, Himmelsleiter, darauf Gott herniederstieg. Sei gegrüßt, Brücke, die uns von der Erde zum Himmel führt. Sei gegrüßt, viel besprochenes Wunder für die Engel. Sei gegrüßt, viel beweinte Wunde der Dämonen. Sei gegrüßt, die du unsagbar das Licht gebarst. Sei gegrüßt, wie solches geschieht, hast du niemand gelehrt. Sei gegrüßt, die der Weisen Weisheit übertrifft. Sei gegrüßt, die den Sinn der Gläubigen erleuchtet. Sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Da überschattete die Kraft des Höchsten zur Empfängnis die Unvermählte und ließ ihren mütterlichen Schoß einen lieblichen Nährboden für alle werden, die das Heil ernten wollen, indem sie also singen, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nachdem die Jungfrau Gott im Mutterschoß empfangen hatte, eilte sie zu Elisabeth, deren Ungeborenes aber erkannte sogleich ihren liebenden Gruß und freute sich, indem es springend und singend der Gottesmutter zurief. Sei gegrüßt, Weinstock der unverwelklichen Rebe, sei gegrüßt, empfangen hast du unsterbliche Frucht, sei gegrüßt, du ernährst den, der uns Nahrung gewährt, sei gegrüßt, du gibst Leben dem, der uns das Leben schenkt. Sei gegrüßt, einfältig die Früchte des Erbarmens. Sei gegrüßt, antestrick die Fülle der Gnaden. Sei gegrüßt, den Reichtum der Nahrung lässt du gedeihen. Sei gegrüßt, den Hafen unserer Seelen hältst du bereit. Sei gegrüßt, die du Weihrauch des Gebetes bist. Sei gegrüßt, du Aussöhnung für die ganze Welt. Sei gegrüßt, du Wohlgefallen Gottes bei den Sterblichen. Sei gegrüßt, du Zuversicht der Sterblichen bei Gott. Sei gegrüßt,
du nie vermählte Braut. Ein innerer Ansturm zweifelnder Gedanken verwirrte den besonnenen Josef, als er auf dich, die Unvermählte, blickte und argwöhnte. Du hättest dich, du Makellose, im Verborgenen einem Manne verbunden. Als er aber deine Empfängnis aus dem Heiligen Geiste vernommen hatte, sprach er: Alleluia, Alleluia, Alleluia. Aus den Jubelchören der Engel vernahmen die Hirten die fleischgewordene Ankunft Christi. Wie zu einem Hirten liefen sie zu ihm und erblickten ihn als unschuldiges Lamm auf Mariens Schoß weiden. Ihr jubelten sie zu. Sei gegrüßt, Mutter des Lammes und Hirten, sei gegrüßt, du Hürde der geistigen Schafe, sei gegrüßt, du beschützt vor unsichtbaren Feinden, sei gegrüßt, du erschließt die Tore des Paradieses, sei gegrüßt, die Himmel jauchzen mit der Erde, sei gegrüßt, die irdischen jubeln mit den Himmeln, sei gegrüßt, die Apostel fanden durch dich ihrer Rede Gewalt, sei gegrüßt, die Märtyrer gewannen an dir unbesiegbaren Mut. Sei gegrüßt, du starker Halt des Glaubens. Sei gegrüßt, strahlende Erkenntnis der Gnade. Sei gegrüßt, die Unterwelt wurde durch dich entblößt. Sei gegrüßt, wir wurden durch dich mit Herrlichkeit bekleidet. Sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Den zu Gott ziehenden Stern erblickten die Weisen und folgten seinem Glanze nach. Gleich einer Leuchte hielten sie sich an ihn und erkundeten so den machtvollen König. Als sie den Unerreichbaren erreichten, freuten sie sich und riefen ihm zu: Alleluia, Alleluia, Alleluia. In den Händen der Jungfrau sahen der Chaldäer-Söhne den, der mit seiner Hand die Menschen gebildet, und als Gebieter erkannten sie ihn, auch wenn er Knechtsgestalt angenommen hatte. Sie eilten ihm mit Gaben zu dienen und der Gesegneten zu huldigen. Sei gegrüßt, Mutter des nie versinkenden Sternes, sei gegrüßt, Morgenglanz des mystischen Tages, sei gegrüßt, das Feuer des Irrtums löschtest du aus, sei gegrüßt, du erleuchtest die Eingeweihten der Dreiheit, sei gegrüßt, den tyrannischen Menschenfeind hast du entmachtet, sei gegrüßt, den menschenfreundlichen Herrn zeigst du uns in Christus, sei gegrüßt, du Befreierin vom heidnischen Götzendienst, sei gegrüßt, du Retterin von den Werken der Unreinigkeit, sei gegrüßt, du machtest der Anbetung des Feuers ein Ende, sei gegrüßt, du beseitigst die Flammen der Leidenschaften, sei gegrüßt, den Gläubigen weißt du den Weg zur Weisheit, sei gegrüßt, alle Wesen erfüllst du mit Seligkeit, sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Zu gottragenden Kindern geworden, kehrten die Weisen zurück nach Babylon und erfüllten die Prophezeiung, indem sie allen dich als Gesalbten verkündeten. Herodes, den Heuchler, hatten sie zurückgelassen, der Lob zu singen nicht verstand. Alleluia, Alleluia, Alleluia. In Ägypten ließest du das Licht der Wahrheit erstrahlen, das Dunkel der Lüge jagtest du hinweg, denn ihre Götzen fielen, o Heiland, da sie deiner Kraft nicht standhielten. Die von ihnen Befreiten riefen der Gottesmutter zu. Sei gegrüßt, du richtest die Menschheit wieder auf. Sei gegrüßt, du bringst die Dämonen zu Fall. Sei gegrüßt, des Truges Irrwahn hast du zertreten. Sei gegrüßt, der Abgötterlist hast du entlarvt. Sei gegrüßt, du Meer, das pharaonischen Geist verschlang. Sei gegrüßt, du Fels, der die nach Leben Dürstenden drängt. Sei gegrüßt, Flammezeichen, das die von Nacht Umfangenen führt. Sei gegrüßt, Decke der Welt breiter als eine Wolke. Sei gegrüßt, Labung, die das Manna ablöst.
Sei gegrüßt, die du mit heiliger Speise dienst. Sei gegrüßt, du Land der Verheißung. Sei gegrüßt, Spenderin von Honig und Milch. Freue dich, du nie vermähte Braut. Als Simeon bestimmt war, vor der Schwelle zwischen trügerischer Zeit und Ewigkeit zu stehen, wurdest du, o Herr, ihm dargereicht als Kind, doch von ihm als vollkommener Gott erkannt. Deshalb geriet er in Staunen ob deiner unaussprechlichen Weisheit und rief: Alleluia, Alleluia, Alleluia. Eine neue Schöpfung zeigt uns der Schöpfer, da er uns, die wir von ihm geschaffen, erschien. Er ließ sie sprießen aus jungfräulichem Schoß und bewahrte denselben unversehrt, wie er war, auf dass wir das Wunder wahrnehmen und die Gottesmutter preisen. Sei gegrüßt, Blüte der Unvergänglichkeit, sei gegrüßt, Krone der Enthaltsamkeit, sei gegrüßt, der Auferstehung Urbild strahlt in dir, sei gegrüßt, das Leben der Engel offenbart sich in dir, sei gegrüßt, reichfruchtender Baum, der die Gläubigen labt, sei gegrüßt, Schatten des Laubdach, darunter viele sich bergen, sei gegrüßt, den Wegführer der Verirrten hast du getragen, sei gegrüßt, den Befreier der Gefangenen hast du geboren. Sei gegrüßt, die du vor dem gerechten Richter flehst. Sei gegrüßt, die Vergebung für viele erwirkt. Sei gegrüßt, denen ohne Zuversicht bist du eingewandt. Sei gegrüßt, deren Liebe alles Verlangen besiegt. Sei gegrüßt, du nie vermähte Braut. Solch ungewöhnliche Geburt, nachsinnend werden wir dem Gewöhnlichen mehr und mehr entwöhnt und wenden unser Sinnen himmelwärts. Denn der erhabene Gott erschien auf Erden deshalb als demütiger Mensch, weil er die Gläubigen zur Höhe emporführen will, die also zu ihm rufen. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Das unbeschreibliche Wort wohnte ganz in den Tiefen des Seins und war doch nicht abwesend von den Höhen des Himmels, denn die göttliche Herabkunft war kein Wechsel im Ort, auch nicht die Geburt aus der Jungfrau, die den Lobpreis hörte. Sei gegrüßt, Raum Gottes, den der Raum nicht begrenzt. Sei gegrüßt, Pforte zum ehrwürdigen Geheimnis. Sei gegrüßt, den Glaubenslosen ein zweifelhaftes Gerücht. Sei gegrüßt, den Gläubigen ein Rühmen ohne Zweifel. Sei gegrüßt, ein heiliges Gefährt des Thronenden über den Cherubim. Sei gegrüßt, herrlichstes Gemach dessen über den Seraphim. Sei gegrüßt, und Vereinbares hast du vereint. Sei gegrüßt, Jungfer geblieben bist du als Mutter. Sei gegrüßt, gesühntest durch dich der Sündenfall. Sei gegrüßt, erschlossen hast du das Paradies. Sei gegrüßt, du bist der Schlüssel zum Reich des Herrn. Sei gegrüßt, du bist die Hoffnung auf ewige Güter. Sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Alle Engel erschaueten vor dem gewaltigen Werk deiner Menschwerdung. Sie nämlich schauten den unnahbaren Gott nun aber als Menschen, zugänglich allen, wie er mitten unter uns weilte und von allen hörte. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Wortreiche Redekünstler sehen wir wie wortlose Fische vor dir, o Gottesmutter, denn sie vermögen nicht zu sagen, wie du Jungfrau bliebst und doch gebären konntest. Wir aber bewundern das Geheimnis und rufen gläubig. Sei gegrüßt, du Gefäß der Weisheit Gottes, sei
Grüß Gemach seiner Vorsehung, sei gegrüß, Weise wurden durch dich zu Toren, sei gegrüß, Gelehrte hast du zum Schweigen gebracht, sei gegrüß, Grüble geritten durch dich in Verwehrung, sei gegrüß, Schöpfer von Mythen schwanden dahin, sei gegrüß, das Denkeflecht der Athener hast du zerrissen, sei gegrüß, die Netze der Fischer hast du gefühlt, sei gegrüß, dass er Unkenntnis tiefe ziehst du empor, sei gegrüßt, die du viele mit der Kenntnis erleuchtest, sei gegrüßt, du Schiff, das die Heilsuchenden aufnimmt, sei gegrüßt, Hafen derer, die des Lebens mir befahren, sei gegrüßt, du nie vermehrte Braut. Der Ordner des Alls wollte die Welt erlösen, deshalb kam er selbst verkündet zu ihr. Gott, der Hirte, erschien unseretwegen als Mensch nach unserer Art, der sich für uns und uns zu seinesgleichen bestimmt hat, nimmt unseren Lobpreis an. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ein Halt bist du den Jungfrauen, jungfräuliche Gottesmutter und allen denen, die zu dir Zuflucht nehmen. Denn der Schöpfer des Himmels und der Erde hat dich geschmückt, du Reine, da er in dir als seiner Mutter wohnt und alle lehrte, dir zuzurufen. Sei gegrüßt, Pfeiler der Jungfräulichkeit, sei gegrüßt, Pforte zum Erlösungswerk, sei gegrüßt, durch dich wird der menschliche Geist neu geprägt, sei gegrüßt, du Spenderin göttlicher Güte, sei gegrüßt, ihn schon empfangenen hast du wiedergeboren, sei gegrüßt, die der Vernunft beraubten hast du einsichtig gemacht, sei gegrüßt, den Verderber der Seelen hast du vernichtet. Sei gegrüßt, den der Lauterkeit seht hast du geboren. Sei gegrüßt, du Brautgemacht des unversehrten Verlöbnisses. Sei gegrüßt, die dem Herrn sich vertrauen, vereinst du mit ihm. Sei gegrüßt, du schönes Leitbild der Jungfrauen. Sei gegrüßt, bräutlich geleitest du heilige Seelen. Sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Jeglicher Lobgesang bemüht sich vergebens, die Fülle deines großen Erbarmen zu fassen. Könnten wir dir auch Loblieder widmen, Anzahl den Sandkörnern gleich. Heiliger König, nichts vermöchten wir zu vollbringen, würdig dessen, was du uns geschenkt hast, die wir zu dir rufen, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Als lichttragenden Leuchter, der den von Dunkelheit umfangenen erschien, sehen wir die heilige Jungfrau, denn seit sie das übersinnliche Licht entzündet, führt sie alle zur göttlichen Erkenntnis, indem sie mit Strahlenglanz den Geist erleuchtet, wir preisen sie und rufen ihr zu. Sei gegrüßt, Strahl der geistigen Sonne, sei gegrüßt, Glanz des nie versinkenden Lichtes, sei gegrüßt, du Blitz der unsere Seelen erhält, sei gegrüßt, die wie im Donnergroll die Feinde entsetzt, sei gegrüßt, hervorgeht aus dir hell glänzendes Licht, sei gegrüßt, denn dir entquillt der reich fließende Strom, sei gegrüßt, das heilende Bad stellst du dar, sei gegrüßt, den Makel der Sünde nimmst du hinweg, sei gegrüßt, Schale, die das Gewissen läutet, sei gegrüßt, Kelch der Freude spendet, sei gegrüßt, Duft des Wohlgeruches Christi, sei gegrüßt, Leben des geheimnisvollen Gastmahls, sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. Weil er Vergebung für alte Schuld erteilen wollte, kam er, der die Schuld aller Menschen trägt, zu denen, die fern seiner Gnade waren. Und als er den Schuldschein zerriss, hörte er aus aller Munde, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Indem wir dein Kind besingen, preisen wir auch dich als den beseelten Tempel, o Gottes Mutter. Denn in deinem Leibe hat der gewohnt, der mit seiner Hand alles zusammenhält. Der Herr hat dich geheiligt und verherrlicht und lehrte alle zu dir zu rufen.
Sei gegrüßt, Zelt Gottes und des Wortes, sei gegrüßt, heilig bist du über allen Heiligen. Sei gegrüßt, du vom Geist vergoldeter Schrein, sei gegrüßt, unerschöpflicher Speicher des Lebens. Sei gegrüßt, kostbare Krone der frommen Könige, sei gegrüßt, erhabener Ruhm gottesfürchtiger Priester, sei gegrüßt, unerschütterliche Säule der Kirche, sei gegrüßt, unzerstörbare Mauer des Reiches, sei gegrüßt, durch die Siegesbanner sich heben, sei gegrüßt, durch deren Kraft die Feinde fallen, sei gegrüßt, du Heilung meines Lebens, sei gegrüßt, Erlösung meiner Seele, sei gegrüßt, du nie vermählte Braut. O allbesungene Mutter, die du das heiligste Wort aller Heiligen geboren hast, nimm jetzt das Dargebrachte an, befreie alle von jedem Unheil und bewahre uns vor zukünftiger Strafe, die wir einig zu dir rufen. Alleluia, Alleluia, Alleluia.